Heute bei den Lately News hat die Polizei in Utrecht bei einer Razzia auf einem Betriebsgelände Kokain im Wert von 30 Millionen Euro sichergestellt. Die Drogen waren dabei in einzelnen Paketen in einer Warenladung versteckt. Dies war der größte Drogenfund seit Jahren in den Niederlanden. In weiteren Nachrichten sowohl die Tour der Sex Pistols, der Rolling Stones und von The Who, deren Tourstart in den Niederlanden erfolgen sollte, sind ohne weitere Begründung bis auf weiteres abgesagt worden. Noch mehr gleich bei den News. Hier ist Berlin mit der einzig wahren Nachrichtensendung dieser und der nächsten Welt. Das sind die Lately News, denn alles andere draußen sind nur Fake News. Natürlich auch heute Abend wieder mit mir, Florian Strelitz, bekannt aus dem ersten Sputnik-Programm der Sowjetunion. Denn bevor die Sowjetunion Hunde und Affen in den Weltraum schickten, musste das zuvor erst einmal getestet werden. Nicht, dass den Hunden oder Affen da oben etwas passiert oder das Ganze gar gesundheitsgefährdend ist. Außerdem, falls du glaubst, genauso cool zu sein wie ich, dann hau mit der Faust auf den Abo-Button und auf die Glocke, denn nur so haben wir die Chance, den Börsenbericht auch quotentechnisch weiter abzuhängen. Natürlich bin ich heute wieder nicht allein im Studio, sondern auch dieses Mal werde ich unterstützt von den einzigartigen Lately News Korrespondenten aus allen Ecken der Welt. Ob aus New York, Sydney, Bielefeld oder aus Bonn, wo dieser Specht gerade die architektonische Arbeit der 8-jährigen Clara begutachtet und deutlich über die Versuche eines pseudogotischen Dachbogens nur lachen kann. Lernt man heute denn nichts mehr im Bastelunterricht an der Grundschule? Außerdem gibt es nachher die einzig wahre Filmkritik zum neuen James Bond Keine Zeit zu sterben, der seit letzten Donnerstag in ausgewählten Kinos läuft. Und James Bond war schon immer ein Film gewesen, der vor allem nur im Kino funktioniert, da man ihm dort alle Plotlöcher vergeben kann. Denn meistens ist im Kinosaal das WLAN so schlecht, dass man die Fehler eben nicht nachgoogeln kann. Wie bei dem einen, der auf Island spielte und James in einen Wald knallte, obwohl in Island gerade einmal auf 2% der Fläche Bäume stehen und die nicht versammelt auf einen Haufen, damit James Bond da reinknallen kann, sondern verteilt auf 103.000 Quadratkilometern. Woher ich das weiß? Zum einen wegen meines promiskuitiven Wissens und zum anderen ist das WLAN hier im Studio 1A, seitdem ich allen anderen verboten hatte, das mitzubenutzen und damit Fehler bei mir zu suchen, weil ansonsten dann wieder das WLAN unter der Last der vielen Anfragen zusammenbricht. Aber auch wiederum nur, weil Günther Jauch zu geizig ist, mal seine Internetleitung von der Telekom zu upgraden. So sieht eine nicht zustimmungspflichtige Nachbarschaftshilfe nicht aus, Günther. Jedenfalls mal schauen, ob der neue James Bond Keine Zeit zu sterben an seinen Vorgänger James Bond Jagd Phantomas herankommt. Aber kommen wir zuerst einmal zu den wichtigsten Nachrichten der Woche und fangen an mit Berlin. Immer wieder muss ich hier an dieser Stelle darauf hinweisen, dass Banküberfälle nicht so ablaufen wie im Film. Im Normalfall ist es eben nicht wie bei Ocean's 11, sondern eher wie bei Ocean's 8. Nämlich ein Plan gespickt mit größeren Plotlöchern, als selbst die USS Discovery durchfliegen könnte. Nichtsdestotrotz hat ein 20-Jähriger in Berlin-Spandau, meinem H-Town, eine Bank überfallen. Jedoch ging er dabei recht clever vor. Denn er verzichtete auf eine Maske oder ähnliches, sondern ging im Hemd und Krawatte in eine Bank und bedrohte eine Kassiererin, ihm all ihr Geld zu geben. Nicht nur mit einer Waffe, sondern vor allem mit einer so hässlichen Krawatte, dass weder sie noch später die Polizei auf den Überwachungsvideos auf sein Gesicht achten konnten. Deshalb bittet die Polizei um jede Mithilfe bei der Suche nach dieser Krawatte. Denn die ist schlimmer als ein Konzert von Scooter oder wie 2 Konzerte von Scooter. Derweil in Stockholm. Vor vielen Jahren habe ich mal in einer Firma gearbeitet, bei der sich der Vorstandsvorsitzende damit rühmte, Meister Propper in Schweden eingeführt zu haben. Allerdings kann es nicht so schwer gewesen sein, ein Produkt, hinter dem eine milliardenschwere PR-Abteilung steht, in Schweden einzuführen. Vermutlich hat Procter & Gamble einfach jedem Schweden eine Flasche von Meister Propper in die Hand gedrückt und fertig war die erfolgreiche Markteinführung. Okay, man musste seinen Namen noch einschwedischen, als Meister Pröpper
geliefert in 452 Teilen, von denen am Ende immer 2 fehlen. Jedenfalls hätte sich Amazon vielleicht dann eher an Meister Pröpper ein Beispiel nehmen sollen bei der Markteinführung von Amazon in Schweden, denn dieser ging gehörig in die Hose. Vermutlich waren einfach zu viele Schweden von Meister Pröpper so enttäuscht, dass sie ihn mit Jeff Bezos verwechselt hatten. Zudem haben die beiden denselben Grund für ihre Glatze, nämlich zu viel an Meister Pröpper gerochen zu haben. Und noch zum Abschluss die Lately News Filmkritik der Woche. Ist dieses Mal zum neuen James Bond Keine Zeit zu sterben, der seit 7. Oktober in ausgewählten Kinos läuft. James Bond wurde bisher schon angeschossen, erstochen, erwürgt, radioaktiv verseucht, von Haien mit Lasern auf den Köpfen attackiert, zerdrückt, vom T-1000 verfolgt und wiedergeboren in Aliens 4. Er wurde ertränkt, aufgehängt, lebendig begraben, Madonna hat versucht, ihn mit einem Lied zu töten und auch Sean Connery ist mehrfach aus seinem Grab auferstanden, um ihn Haggis um die Ohren zu schlagen. Haggis nannte Sean Connery seinen linken Hoden. James Bond wurde in die Luft gesprengt, aus fahrenden Zügen geworfen, ist festgekettet, aus Flugzeugen gesprungen, wurde vergiftet, verflucht und mehrfach im Kreis gedreht und hat trotzdem immer noch nach Hause zurückgefunden. Aber dieses Mal scheint er endlich seine ultimative Nemesis gefunden zu haben, nämlich sich selber. Denn wenn James Bond eines ist, dann komplett aus der Zeit gefallen. So sehr, dass Jason Bourne und Ethan Hunt ihn heute in der Pfeife rauchen würden und ihn Charlize Theron nur noch auslachen. Deshalb sei gewarnt, James Bond, die dunkelrote Lately Fake News Kinokarte an dich, die dir trotzdem erlaubt, eine Fortsetzung zu drehen. Dann aber mit einem anderen James Bond, wie zum Beispiel mit Charlize Theron. Oder mit mir als Charlize Theron. Das waren die Lately News. Wir sehen uns wieder am Freitag. Und nicht vergessen, alles andere da draußen sind nur Fake News.